Ja, Mit Kopf zamm, mit Arsch zamm ist halt vom Titel her, von der Programmatik her halt eine deftige Geschichte, nicht? Es hat geheißen, wir sollten das einmal probieren und haben's probiert. Und das ist gut angekommen in Goisern. Wenn das in Goisern gut ankommt, haben wir gesagt, probieren wir das noch einmal. Das ist der Wahnsinn, sowas, weil wir einfach was Neues probieren und integrieren und miteinander tun und das ist einfach herrlich. Bäriger Pascha mit dem Schleinigen. Die Herausforderung an dem Abend war eigentlich, dass man gesehen hat, dass in uns, wo wir Folkrock machen, da auch ein wenig Volksmusikanten drinnen stecken und gleichzeitig können Volksmusikanten auch unheimlich rockig sein. On a night like this. Also ich hab zu den Goiserer einfach gesagt: Meine Herren, willkommen in der Welt des Rock'n'Roll. Ich Mountainbike, bikest du aa Mountain? Ja, wann's net regnert, bike ich aa Mountain. Wann die Sunn außerkammt, bike ich aa Mountain, wann du mit mir Mountain bikerst. Oft bike mer Mountain. Ja, Mountain bike mer. Vorm Mountainbiken kunnt mer noch Mini golfen. Hast recht, golfen mer Mini. Oder war's gscheiter, wann mer nach em Mountainbiken Mini golfen? Bist narrisch? Ich golf doch net als a verschwitzter Mini. Oder Mini golfst du als a patschnasser? Oft Mini golfen mer zuerscht und nachher biken mer Mountain. Schau, da fliegt der Paragleiter. Ich gleit aa ganz gern einmal Para. Bist du schon einmal Para glitten? Na, Bua, wann ich Paragleit aa noch, oft komm ich zum Windsurfen überhaupt nimmer. Das muss ich aa sagen. Ich surf aa lieber Wind. Aber wann ich so auf einem Berg oben steh, oft denk ich mir schon, fesch war das schon, wannst jetzt so obi paragleiten kunnterst. Aber überleg einmal, du gleiterst Para, oft müsstest zuerscht das drum einen ganzen Berg aufizahn. Ja, das müsst mer noch erfinden. Ein Paragleiter, den was du unten an ein Mountainbike anhängen kannst, nachher kannst zuerscht aufimountainbiken und nachher acher paragleiten, genau auf ein Surfbredel hin, dann windsurferst hin zum Minigolfplatz, zum Minigolfen. Das Besondere an der Veranstaltung ist Konglomerat aus verschiedenen Teilen der Volksmusik aus, kann man sagen, fast Europa, vom Irischen bis zur Volksmusik im Salzkammergut. Das Besondere an der Veranstaltung „Mit em Kopf zamm, mit em Arsch zamm“ ist einfach, du triffst so viel verschiedene Leute, die so viel verschiedene Ursprünge haben. Ich hab keine Ahnung. Und da kommt einfach alles zusammen und dann kommt jetzt erst viel, es ist ein Mischmasch. Und dann ist auf einmal so was, das Neudeutsch nennt man's Melting Pot, und auf einmal passen alle zusammen. One, two, one, two, three, four. Wir haben schon mit anderen Leuten auch gearbeitet, die zum Beispiel eher jazzig waren, die rockig waren. Wenn man Zusammenarbeit gehabt hat, zum Beispiel mit Manfred Mann's Earth Band, also Rock'n'Roll eigentlich, dann ist es wieder mal Entspannung, dass man mit Goisern arbeitet, die völlig aus der Volksmusik kommen, und mit die Ortler Saitenpfeifer arbeitet. Also das zeigt uns, dass wir da vielleicht schaffen, dass wir offen bleiben für verschiedene Richtungen. Wenn man will, geht alles. Probieren muss man's. Man darf sich nicht gehen lassen und sagen, wir sind verbohrt in die Volksmusik. Wir sind zwar Volksmusikanten, was wir gern tun, wir sind unterwegs mit denen, aber es geht auch mit ihnen zusammen. Und das ist ganz wichtig, dass man das probiert zu der heutigen Zeit, weil die Jugend braucht was und die brauchen was. Und man hat's heute wieder gesehen, wie schön da das wirklich läuft. Das ist wunderbar, super. Sigi Lemmerer am Hackbrett. Also, wir haben jetzt gemeint, wenn jetzt die Männer wirklich einen Jazz poschen, dann werden sie einen Steirer auch poschen. Was sagt ihr dazu? Das Ambiente da auf der Burg wirkt sich, das passt natürlich noch besser dazu. Es ist ein wenig urig, es ist ein bissel alt, es sind ein paar neie Teile, so wie halt bei der Musik auch. Ja, das Ambiente in dieser Burg ist natürlich hervorragend. Das war sicherlich eine ganz gute Umrahmung dieses Geschehens, weil das hat man nicht immer. Und genau das lässt aber auch ein bisschen das zu, dass man gerade, wenn man von da aus ausschaut, sagt, naja, eigentlich umrahmt von Bergen, aber vielleicht ist die Welt da ein bisschen größer. How did you like it?